Gott ist die Liebe, die uns vereint. Gott hat sie uns ins Herz gegeben. Sie ist das Band der Vollkommenheit. Täglich von Jesus mehr erfüllt, wollen wir stets eines Sinnes sein. Alle mit Demut fest umhüllt, folgen gemeinsam nur ihm allein. Auch wollen wir im Band des Friedens, waren die Einheit des Geistes hier. Sanftmütig gehen den Weg des Lebens, brüderlich einträchtig her mit dir. Herr, schenke Kraft, dass unser Streben führe zur Einheit des Glaubens hin. Und wir uns ganz zu dir erheben, jubelnd dich preisen mit einem Sinn.